Die nächsten News sind da und erstmal ein richtig fettes Danke an euch alle, an alle neuen Zuschauer. Ja, einfach nur Danke, dass es euch gibt und ihr meinen Kanal anscheinend gut findet. Und ich habe was gemacht. Ich weiß noch nicht, ob es gut ist, aber ich habe eine Maschine gekauft. Ich verlinke die euch mal in der Videobeschreibung. Wenn die an sich nichts bringt, tun wir sie zerlegen und bauen das gleiche Gerät nochmal, nur mit dem Motor und der Scheibe. Naja, was hat er gekauft? Ich bin echt gespannt. 105 Euro hat es gekostet, glaube ich, oder 110. Mal schauen, was man dafür verlangen kann. Also ein Motor, ein Gehäuse kriegt man schon mal dafür. Ein Stromkabel auch. Halt die Klappe und hol endlich die Maschine raus, denkt ihr gerade, gell? Ich muss sagen, es ist eine Maschine, die ich noch nicht habe, deswegen kaufe ich sie ja. Fast jeder YouTube-Kanal hat sie, nur der Daniel nicht. Jetzt hat er sie auch. Ich verbinde damit aber eine schlimme Erinnerung mit einem Klassenkameraden damals. Der hat nämlich Teile schleifen sollen und ist dummerweise mit dem Finger hingekommen. Ich habe die Bilder, das ist jetzt über 20 Jahre her. Ich habe die Bilder immer noch im Kopf, wie er sich der halbe Finger vorne am Tellerschleifer abgeschliffen hat. Ich weiß es gerade gar nicht, die Marke doch. VidaXL.com steht hier drauf. Und hier haben wir schon mal Punkt 1, wo ich mein Gehirn eingeschaltet habe. Wir haben hier die Scheibe nämlich nur drauf geklebt. 80er ist das. Ja. Wie wechselst du da jetzt dann die Scheibe, wenn die mal down ist? Normale Verarbeitung, logische Verarbeitung erkennt man, wenn so ein Ding lose dasteht. Es liegt schon mal auf allen 4 Füßen auf, ist also anscheinend nichts verzogen. Und wenn ich einschalte und es vibriert, ist schon mal was nicht gewuchtet. Und hört sich auch dementsprechend an. Jetzt schalten wir mal ein. Läuft echt ruhig und leise, würde ich sagen. Der obere Anschlag ist nicht 90 Grad. Da müsste man dann wahrscheinlich richtig einstellen. Ich bin drüber, da ist eine Nadel dran. Und die 90 Grad, die haben echt 90 Grad. Da kann ich nicht meckern, nur vermute ich mal, oder ich hoffe, weil ihr habt ja gesehen, ich muss da die nächste Scheibe wieder draufkleben. Deswegen habe ich mir so ein Pad gekauft, selbstklebend. Das mache ich jetzt natürlich noch nicht drauf. Das klebt ihr drauf, ist mit Klepp. Und dann gibt es von Klingspor 80er Scheiben. Die sollten eigentlich in der gleichen Größe sein. Sind sie. Ich verlinke die euch auch. Kostet glaube 15 Euro. Sind ein paar Scheiben, die reichen mir wahrscheinlich. Ja. Ich habe einen Tellerschleifer. Das ist ja mal genial. Und gut scheint er auch zu sein. Also ich sag euch jetzt nicht, kauft ihn, sonst was. Ich zeige euch nur, dass ich ihn gekauft habe. Ja. Staub kommt unten schon von alleine raus. Brauchst du gar nicht absaugen. Aber natürlich tut man es absaugen. Allerdings muss ich euch sagen, vermutlich werde ich hier die Absaugung ist extern dran geschraubt, die bleibt dran. Vermutlich werde ich allerdings hier die Gewinde, die hier drin sind, nutzen, um eine Aufnahme zu bauen. Das kommt dann weg. Und dann haben wir hier nämlich steckbare Elemente, einmal 45 Grad, einmal 90 Grad und dann noch etwas, was ich an keinem Tellerschleifer in Deutschland bis jetzt gesehen habe. Das kommt hier dran. Nicht die Schiene da drin, das ist was Besonderes. Einstellbar sogar. Ja, Daniel hat einen Tellerschleifer.
Ja, dann die traurigste aller Nachrichten für euch. Die andere Werkbank ist fort. Mein Vermieter tut jetzt seinen Balkon bauen und Edelstahl, Treppengeländer innen und so Gedöns, und da braucht er eine richtige Werkbank. Weil wenn er da mal ziehen muss oder sonst was, dann die hat er gehabt. Das ist so eine kleine, nichts Bedeutendes, sage ich jetzt mal, passt auf. Die hat er dann hergebracht, die reicht mir auch. Ich brauche keinen riesen Schraubstock wie an der anderen war, aber die war halt schön. Ne? Ja, egal. Er hat mir jetzt dann gesagt, er bringt mir die hier. Und dann hat er mir die gebracht. Und das erste, was mir aufgefallen ist, die war erstens voll am Ende, optisch gesehen. Die habe ich natürlich abgeschliffen und geölt mit einer halben Dose Öl. Aber was mir aufgefallen ist, das zeige ich euch jetzt, weil das kriegt ihr, glaube ich, heute nicht mehr. Viele werden es vielleicht erkennen, das ist Ulmia Ott. Ja, Ulmia kennt jeder, Bandsägen, Tischkreissägen, Formatsägen, alles, was es gab damals in Schreinereien. Gibt es, glaube ich, noch, ich weiß es gar nicht, müsste ich mal gucken. Die Werkbank ist mir jetzt schon heilig. Ich werde hier auch unten drunter einen Korpus bauen mit 3 Schubladen. Dann werde ich noch einen rollbaren Korpus bauen, der an der Seite dran einen ausfahrbaren Arm hat, mit einem Rollenbock drauf. Den kann ich dann hinschieben, wo ich brauche. Wenn ich hier zum Beispiel was Längeres bohren muss, dass ich den hier drüben hinstellen kann oder hier hin, dass ich da eine Ablage zusätzlich habe. Und hier an der Seite, da kommt ein Halter hin, ein Ständer, den ich hier in der Querstrebe nach hinten einhänge. Da hängt dann das Schweißgerät drin. Ist praktisch, in den Schubladen ist dann komplettes Schweißzubehör drin, was ich brauche. Deswegen eine hohe für den Helm, dass der aufgeräumt ist und nicht mehr in der Werkstatt hängt. Und 2 schmale für Nadeln. Die Winkelschleifer kommen dann da rein. Alles, was Metallverarbeitung ist, ist dann hier in dieser Werkbank drin und unten drunter. Voll schön, gell? Ja, das ist der Punkt. Und ich habe eine E-Mail bekommen. Da ist ein Junge oder ein jüngerer Mann. Oder ich weiß es jetzt nicht genau. Mal gucken. Da habe ich eine E-Mail bekommen. Er will jetzt mit dem Holzwerken anfangen und hat mich gefragt, was er am besten kauft. Also er will eine Bosch GTS 10. Definitiv mit Frästisch. Schön. Also es geht hier darum, was er am Anfang braucht. Am Anfang, für den wirklichen reinen Anfang, erstmal eine Oberfräse. Am besten die Makita. Ich verlinke die euch unten in der Videobeschreibung. Die ist für Anfänger top, wenn sie eine richtige Werkstatt einrichten wollen. Natürlich reicht auch eine Bosch POF, klar. Kein Problem. Aber die Makita hat halt, ja, da bist du gut mit der. Also ist eigentlich meine Lieblingsfräse. Ich habe ja mittlerweile die Festool, aber eigentlich könnte ich die verkaufen und mir wieder die Makita holen, weil die Festool ist für mich, ja, ich mag sie jetzt halt, aber die Makita fehlt mir schon ein bisschen. Klein, leicht, handlich und hat Power. Aber die Makita-Fräse, ein Fräsersatz, ein Fräserset, nicht zu teuer, nicht zu günstig, sollten Bündigfräser drin sein. Ich habe mir als erstes das Bosch grüne Set gekauft, da war auch ein Bündigfräser drin, habe ich mich gefreut. Freut euch nicht, weil bei dem grünen Set, der Bündigfräser hat maximal 12,5 mm sind es, glaube ich, oder 12. Ihr verarbeitet 15 mm OSB, 15 mm Multiplex, ja, musste zweimal fräsen. Das heißt, das Set, wo ich euch verlinkt, das Fräserset, hat richtige Bündigfräser drin. Könnt ihr euch mal angucken. Da sind auch die Maße drauf auf den Bildern. Und zwar 2 Fräser mit oben liegend und unten liegenden Lager. Bündigfräser und noch ein paar andere Fräser. Also 15-teiliges Set. Ja, das sollte man haben zu der Makita. Dann, was ganz wichtig ist, bevor eine Tischkreissäge da ist oder sonst was, Kappsäge, eine Tauchsäge. Eine Tauchsäge brauchst du auch für die Zukunft. So oder so. Also alles, was ich großes Plattenmaterial habe, wenn ich mal Großprojekte mache, dann hole ich sie mir ja beim Großhändler. Heißt, ich habe 2,50 Meter mal 1,25 und die sind schwer zu sägen auf so einer Tischkreissäge. Deswegen eine Tauchsäge definitiv mit Führungsschiene. Meine kennt ihr ja, die Bosch GKT
verlinke ich euch unten. Du bist ruhig, Handy. Hätte ich damals gewusst, dass die Gold wert ist, hätte ich sie mir gleich gekauft, eine Tauchsäge. Aber ja, im Nachhinein lernt man halt. Was du da noch definitiv brauchst, ist ein gescheiter Winkel. Und zwar einer, der wirklich funktioniert in den 90 Grad, weil wenn er nicht funktioniert, regst du dich auf, wenn du Möbel baust. Also kauf dir einen gescheiten 90 Grad Winkel, da empfehle ich nichts. Also ich habe meinen T-Square, den kauft man sich nicht, wenn man anfängt, der kostet 160 Euro. Das lässt man von Woodpeckers einen T-Square kaufen, da holt man sich für 50, 60 Euro einen richtig guten 90 Grad Winkel. Oder man baut sich selber ein. Aber ja, dazu brauchst du auch einen richtigen 90 Grad Winkel, um deine Platte auf 90 Grad zu prüfen, wo du bauen willst. Gut, das ist der Punkt. Eine Kappsäge für den Anfang nicht zwingend notwendig. Also wirklich essentiell finde ich für den Start vielleicht eine Stichsäge, die hat man aber eigentlich schon sowieso. Eine Tauchsäge und ja, nicht mal Stechbeile oder so. Ein Akkuschrauber, ein Akkuschrauber, damit kannst du auch gut arbeiten. Du brauchst nicht unbedingt zwei fürs Videoschneiden, ist klar, aber ein guter Akkuschrauber, nicht zwei. Kauf dir einen guten Akkuschrauber statt zwei billige. Also die für 20 Euro, die 12 Volt Dinger, die kannst du knicken. Kauf dir einen guten Akkuschrauber, egal, Bosch, Makita, Milwaukee, muss auch nicht, es gibt auch 18 Volt Angebote, aber ja, also ich habe 12 Volt, für mich reicht es total, ich brauche kein 18 Volt. Und wenn du mal was Größeres hast zum Bohren, dann hast du eine Schlagbohrmaschine, eine gescheite, und die tut auch normal bohren. Also wenn du mal was Größeres hast, wo du Power brauchst für längere Schrauben, hast du immer noch eine Bohrmaschine, ne? Also das ist Grundausstattung, sehe ich jetzt mal so. Und dann halt die Tischkreissäge und da so schnell wie möglich einen Schiebeschlitten drauf, dann kannst du auch ablängen, wofür eigentlich eine Kappsäge gedacht ist. Kappsäge, ja, kommt dann, wenn du Gärungen brauchst. Dann brauchst du eine Kappsäge und dann läuft's. Und so der Reihenfolge nach. Also Oberfräse, Tauchsäge, Tischkreissäge, Kappsäge. Nicht anders. So baust du dir nämlich Werkbank, Multifunktionstisch, Kappsägenstation, alles zusammen. Gut, dann wäre die Frage hoffentlich mal vielleicht beantwortet. Ich hoffe, ich habe es geschafft und konnte dir helfen. Ja, mehr gibt es jetzt nicht zu sagen heute. Dienstag kommt wieder Werkstattschau. Und ja, dann wünsche ich euch noch einen schönen Sonntag und wir sehen uns am Dienstag wieder. Und ciao.